Hallo zusammen, heute werden wir die Felgen von unserem Ducato neu schwarz färben. Dazu werden wir sie zuerst reinigen, dann werden wir sie abschleifen und dann neu schwarz färben. Als allererstes reinigen wir unsere Felgen mit einem Felgenreiniger, indem wir den Felgenreiniger einfach drauf sprühen und einige Minuten einwirken lassen. Wenn wir die Felgen gereinigt haben, werden wir sie nun demontieren. Bei unserem Wagenheber müssen wir zuerst schauen, dass die Druckschraube gut verschlossen ist. Als zweites schauen wir, wo wir den Wagenheber positionieren können. Wir positionieren den Wagenheber jetzt am Chassis unter diesem viereckigen Teil hier. Bevor wir das Fahrzeug jetzt anheben, müssen wir noch alle Schrauben zuerst lösen. Wir heben unseren Ducato nun an. Jetzt reinigen wir noch die Felgen und dann werden wir sie schwarz einfärben. Mit Schleifpapier der Körnung 600 schleifen wir nun die Felge. Nun sprühen wir das Ganze in Schwarz. So, nun montieren wir wieder das Rad am Ducato. Wir haben die Felge nun handfest montiert und ziehen sie mit dem Newtonmeter, also mit dem Drehmomentschlüssel, mit 160 Newton an. Jetzt lassen wir das Auto wieder runter. Gut. Auch die drei anderen Reifen bzw. Räder haben wir demontiert, gereinigt und gespritzt. Bei manchen mussten wir das Rost entfernen, Rostumwandler hinsprühen und dann haben wir die Felgen wieder fixfertig montiert. Es sind eigentlich alle Felgen sehr schön gekommen. An manchen Orten hatten wir etwas Mühe mit dem Rost entfernen, vor allem ganz in den Ritzen, wo wir sehr schlecht mit dem Schleifpapier oder mit den Maschinen hingekommen sind. Aber ansonsten ist das Ergebnis sehr gut. Wir sind sehr zufrieden und würden es sofort wieder machen. Auch der Trick mit den Karten. Wir haben Jaskarten bei den Reifen eingespannt und das Ganze sehr schön ohne Flecken besprühen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt uns einen Daumen hoch. Vergesst nicht, unseren Kanal zu abonnieren für weitere Videos. Und bis bald. Viel Spaß.